In Ordnung bringen. To put in order. Ich bringe mein Zimmer in Ordnung. I am tidying up my room. Nach dem Aufstehen das Bett in Ordnung bringen. After getting out of bed, you need to tuck it in. Das Mädchen bringt seine Haare mit einem Kamm in Ordnung. The girl is combing her hair. Das eigene Leben in Ordnung bringen. Get your life in order. Get your life together. Alles in Ordnung. Everything is fine. Everything in my life is coming in the right order. Mit dem Auto ist etwas nicht in Ordnung. There is something wrong with a car.